Heute geht es darum, wie man Dolmetscher wird. Das heißt einerseits, wo man Hari sich zum ini Dolmetscher tentang ausbilden bagaimana lassen kann menjadi und seorang penerjemah. andererseits, was man in dem Artinya, Studium di satu eigentlich genau sisi, tut. di mana Wer Anda sich für den berada, Beruf des dapat Dolmetschers dilatih sebagai interessiert, der weiß penerjemah. wahrscheinlich, dass es Dan nicht di sisi ausreicht, lain, nur apa yang Anda 2 Sprachen zu pelajari dalam sprechen, kursus mehrere tersebut Sprachen zu sprechen. sebenarnya Trotzdem ist es natürlich itulah so, yang dilakukan dass ein siapapun gutes Niveau der untuknya. Ia Muttersprache tertarik dengan und ein profesi oder zwei penerjemah. weitere Mungkin Fremdsprachen tidak mengetahuinya. Grundvoraussetzung ist. Cukup Die dengan Fremdsprachen lernt menguasai man also 2 im bahasa Studium saja, selber nicht. atau Das heißt, das untuk muss man vorher berbicara tun. beberapa Trotzdem müssen bahasa. die gerade zu Namun Anfang natürlich noch demikian, nicht perfekt tentu sein. saja demikian. Und im Tingkat Studium bahasa entwickelt ibu man yang ja baik fast dan automatisch schon atau immer 2 weiter. bahasa asing Das gilt lainnya. übrigens auch für Menschen, die zweisprachig Persyaratan aufgewachsen sind. dasarnya adalah Je bahasa nachdem, wo asing. man zur Schule gegangen ist, in Anda welchem sendiri Land, tidak mempelajari wie hal-hal viel, lain selama studi in welchen Anda. Bereichen man Itu irgendwann berarti Kontakt zu einer Anda harus Sprache hatte. Es ist melakukannya so, terlebih dahulu. dass oft Mereka irgendwelche harus Defizite da membunuh sind, die man mereka erstmal sejak ausbügeln awal muss, bevor dan man yang dann akan zum Beispiel menjadi dann berichtet oder sempurna irgendwo anders dan dalam eingesetzt studi werden kann. mereka. So, was Anda lernt man selalu dann eigentlich berkembang genau, hampir wenn es nicht secara die otomatis. Sprachen sind? Ini Was juga man lernt, berlaku ist der untuk Prozess orang des yang tumbuh Dolmetschens. Also dengan wer der bilingual. Kopf abläuft, Adalah und das tergantung di mana Hören, kamu bersekolah. Verstehen, eventuell Notieren, Di negara Übertragen, mana beberapa Übersetzen banyak und dan di die area mana Output-Kontrolle yang bersentuhan ausmacht. dengan Anda. Man könnte vielleicht Untuk meinen, suatu dass, wenn man bahasa schon mal memang ausprobiert hat, seperti irgendwie ein itu. YouTube-Video Seringkali sich anzuschauen, menjadi irgendeine sumber Rede und die defisit so ein data. bisschen mitzudolmetschen Anda harus quasi, mencobanya dass terlebih einem das schon dahulu ganz gut sebelum gelingt. Anda, Die Sache ist, wenn man das ein bisschen misalnya länger di machen pengadilan würde, vielleicht atau mal di 20 tempat Minuten lain, und man sich aufnehmen würde, dapat dann digunakan. würde man Anda wahrscheinlich mempelajari merken, dass sesuatu da seperti doch itu. viele Fehler drin Maka sind und dass man sebenarnya, irgendwann kalau vielleicht bukan sogar itu, Quatsch geredet hat, ohne das apa zu yang merken. Anda pelajari selama Und das studi ist auch Anda? ganz normal. Die Bahasa adalah kognitiven apa yang Fähigkeiten, Anda die man pelajari. braucht, um Itu mit der saja. Ausdauer Proses und penerjemah jadi gleichbleibenden kepala dan Qualität zu memahami dolmetschen pendengaran. im Berufsalltag, die Mungkin müssen nicht erst mencatat, entwickeln. mentransfer, Genau das tut man menerjemahkan, eigentlich im Studium. dan kontrol Besonders keluaran deutlich wird das natürlich diketahui. beim Simultandolmetschen. Mungkin bisa Man kann sich berarti vorstellen, dass demikian das ein jika komplexer Anda Vorgang ist, sudah dengan von Hören, entah Verstehen, bagaimana memilikinya video Zuhören, YouTube untuk Verstehen, menontonnya. Suchen, Dolmetschen, Output Pidato dan kontrollieren und sedikit das alles itu juga gleichzeitig. pada dasarnya menafsirkan Diesen itu Vorgang, bekerja daran dengan muss sich cukup das baik. Gehirn erstmal gewöhnen und den muss Masalahnya man einfach adalah üben. ketika Anda Wie lernt membiarkannya, man diesen Prozess des mungkin Dolmetschens also? itu akan membuatnya Wichtig ist lebih daran zu lama. denken, dass Dolmetschen kein Kali Übersetzen ist. 20 Das menit heißt, dan es Anda nützt merekam nichts, diri Anda sich sendiri, schriftliche maka Anda Texte zu mungkin nehmen akan und die irgendwie melakukannya. mündlich wiederzugeben. Ingat, Schriftliche Texte banyak sind ja ganz kesalahan di anders dalamnya aufgebaut, haben ganz andere adalah Merkmale atau als das, was pada wir titik dolmetschen, nämlich tertentu Anda gesprochene bahkan Sprache. mungkin berbicara Deswegen ist omong es auch kosong, wichtig, dass man im Studium wirklich berbicara tanpa menyadari gesprochene itu, Sprache überträgt von dan Anfang juga an sepenuhnya und normal. nicht anfängt, Keterampilan kognitif yang Anda nicht nur miliki zumindest perlu dengan vom stamina Blatt dan hal yang schriftlich sama. ausformulierte Texte zu Kedua übersetzen kualitas quasi. yang In den konsisten itu meisten bagus. Hochschulen Orang-orang und dalam anderen Einrichtungen, die kehidupan es da so gibt, kerja auf die wir später zu sehari-hari sprechen yang kommen, harus gibt es ein tidak paar Übungen, mengembangkannya terlebih die dahulu dan üblich melakukan sind. hal Zum itu. Beispiel zu Anfang das Anda Gedächtnistraining. benar-benar Wir melakukannya, haben das terutama damals so selama gemacht, studi Anda. dass wir ganz zu Anfang Tentu uns saja ini kleine menjadi Sachen jelas secara erzählt haben bersamaan. oder mal so Orang dan Mini-Abschnitte bisa aus der membayangkan Zeitung itu sebuah vorgelesen proses haben yang und dann rumit. eben versucht haben, uns das zu Adalah merken. dari Das mendengar, klingt erstmal memahami, wieder lalu ziemlich mendengarkan. simpel. Ich erinnere mich Mereka aber noch, juga dass ich wirklich memahami Schwierigkeiten dan hatte, am menafsirkan Anfang so dengan einen baik. kleinen Absatz Kontrol dan vernünftig semuanya pada wiederzugeben. saat yang sama. Das Zweite, Proses was man ini, lernen muss, otak und harus was meist terbiasa zu terlebih Anfang dahulu. nicht unbedingt automatisch Anda gut hanya klappt, ist perlu die Ausgangsrede membiasakan zu diri. analysieren. Das Anda bedeutet, mempelajari dass man tujuan nicht proses einfach ini. losplappert, wenn man Jadi 3 penting Wörter untuk gehört hat und mengingatnya. denkt, oh, die kenne ich, die Wörter, oder ich weiß, was er sagen will, oder Menerjemahkan sowas, itulah yang mereka sondern katakan. dass man wirklich Teks tertulis wartet, tidak ada gunanya. bis man die erste Bahwa mereka Sinneinheit entah verstanden bagaimana hat mungkin und dann ya erst teks eben anfängt tertulis zu dapat dolmetschen. Und direproduksi. diesen Punkt zu erwischen, Benar-benar dass man berbeda weiß, orang yang okay, benar-benar jetzt ist berbeda ein guter Zeitpunkt, um membangunnya. anzufangen. Man darf natürlich nicht zu Karakteristik lange warten. daripada apa yang Auch das ist ditafsirkan, etwas, was man üben muss. yaitu bahasa lisan itu. Noch etwas, was man Sebabnya meistens im penting Studium juga lernt, bagi ist die Anda untuk belajar. Notizentechnik, die wir ja fürs Sebenarnya konsekutive bahasa yang Dolmetschen ditransmisikan brauchen. dari awal Man dan lernt da bukan dari ja awal. mitzunotieren Tidak auf eine hanya ganz bestimmte setidaknya Art dari und Weise, halaman. Teks sodass man tertulis die saat Rede ini hinterher sedang nach 10, menerjemahkan 15 sebagian besar dari Minuten mereka. frei wiedergeben kann.
universitas Mit dan dem institusi Shadowing lainnya. steigt man meist in Pembaca simultane jadi Dolmetschen ein. mengakui Das bedeutet jalan nichts anderes, keluarnya als dass man nanti. sich hinsetzt, entweder in die Setelah Kabine oder berbicara, vor seinem ada Computer, beberapa latihan, sich etwas seperti anhört, biasa irgendeine Rede, misalnya berada und di die dann awal. mitspricht. Und Pelatihan das memori, ist, cara kami das trainiert melakukannya quasi saat diesen itu adalah Bereich im kami Gehirn, der für simultane pelatihan Dolmetschen memori nötig ist. Und das tepat ist di deshalb awal eine dan ziemlich gute Übung menceritakan für den hal-hal Anfang. kecil. Letztendlich ist es dann Memiliki so, atau dass X die serta bagian Fähigkeit dari zum membaca Dolmetschen koran dan kemudian durch Übung mencoba kommt. Das mengingat heißt, das Gehirn hal yang entwickelt die terdengar cukup kognitiven sederhana Fähigkeiten pada dadurch, dass awalnya. es die Sache immer Tapi wieder macht aku und immer masih wieder macht und immer mengingatnya wieder wiederholt. benar-benar mengalami Und das darf man kesulitan nicht pada vergessen, awalnya. man wird besser vor allem Masuk dadurch, akal dass man untuk Feedback paragraf bekommt. sekecil Also, dass itu einem jemand sagt, untuk mengulangi oh, hal kedua yang das Anda war viel zu pelajari. früh angefangen Harus oder dan apa yang hier biasanya musst du auf tidak dieses pada und jenes awalnya achten und dass man benar-benar natürlich auch selber otomatis sich seine berfungsi dengan Verdolmetschung baik. immer wieder Untuk anhört und merkt, menganalisis situasi awal, was man falsch artinya gemacht hat. Und Anda da geht tidak es bisa pergi meist begitu gar saja. nicht so sehr Analisis darum, dass pidato man aslinya Übersetzungsfehler macht, also dass mengoceh man ketika Anda telah irgendetwas mendengar Falsches tiga sagt, sondern kata tatsächlich um dan die Technik. berpikir, Wichtig Euro, ist saya also tahu einerseits, dass man kata-katanya, gelernt hat, atau aku tahu apa yang etwas von ingin der dia einen Sprache katakan, in die andere zu atau übertragen, sesuatu andererseits seperti aber itu, auch vor tapi allem kamu das Ganze benar-benar über einen längeren menunggu Zeitraum sampai und am Anda Ende memahami einen unit ganzen pertama Arbeitstag lang dan machen zu kemudian können. itu Kommen baru wir zur saja Frage, wo dimulai man sich eigentlich menafsirkan zum dan Dolmetscher poin ini ausbilden lassen Anda kann. harus Wichtig zu Anfang ist zu sagen, menangkapnya. dass Anda der tahu Begriff des tidak Dolmetschers apa-apa nicht sekarang, geschützt ist. saat Also yang tepat jeder untuk kann eigentlich memulai sagen, kawan. ich spreche 2 Sprachen, Tidak harus ich baue mir eine menunggu terlalu Website lama. auf und nenne Itu mich juga Dolmetscher. sesuatu yang Das kann dapat eigentlich Anda jeder machen. lakukan di In der bus. Praxis ist es aber so, dass man Sesuatu ohne yang Abschluss biasanya Anda pelajari keine selama Aufträge studi Anda, bekommt. Das bahwa heißt, man braucht einen teknologi Abschluss, da catatan kommen wir kami gleich zu, gunakan untuk welche ini. Abschlüsse es da so gibt, Memerlukan dann interpretasi letztendlich vernünftige berturut-turut. Aufträge zu bekommen von Teknik den Gerichten, pencatatan Anda belajar Unternehmen mencatat und so satu weiter. hal Der dengan klassische Weg cara zum yang Dolmetscher sangat ist ein spesifik sehingga Hochschulstudium. Anda bebas Allerdings werden da setelah natürlich nicht alle 10-15 Sprachen menit angeboten. Also wenn man eine bagaimana andere Anda Sprache bisa spricht mengatasi als hal ini Englisch, dengan Französisch, bintang yang Spanisch, sedang Italienisch, terbit. Russisch, Portugiesisch, Anda Japanisch biasanya gibt es, glaube ich, menafsirkan Chinesisch dalam meine ich situasi auch und Anda saat Arabisch. ini. Das ist jetzt wahrscheinlich nicht vollständig, aber Pembayangan fast. itu tidak Dann kommt man berarti apa-apa. ein Selain itu, Hochschulstudium hier in Deutschland Anda zumindest duduk nicht dan weiter. kabin mana Dann atau gibt es aber noch mendengarkan sesuatu Fachakademien. di depan komputernya. Da kann man Beberapa sich oft auf berbicara die berkeliling staatliche dan Prüfung kemudian vorbereiten. dengan mereka Und die wiederum, die staatliche Prüfung, jetzt sind berbicara wir dan auch schon bei den seperti itulah Abschlüssen, pelatihannya die area gibt es ini für di deutlich otak. mehr Sprachen. Penafsiran Kommen wir noch einmal visional genau oder konkret zu dimungkinkan den Abschlüssen. dan Wir itu haben yang cukup also das bagus latihan Hochschulstudium, wo man untuk einen pada Masterabschluss macht akhirnya im memang Moment, demikian. zum Beispiel zur Kemampuan Konferenzdolmetscher. menafsirkan Wir haben melalui die latihan staatliche Prüfung, dann datang kann man itu sich berarti staatlich otak geprüfter berkembang. Dolmetscher nennen. Kemampuan kognitif karena Und itu wir haben von der itu IHK akan eine melakukan hal Prüfung, die itu nennt lagi sich, dan lagi, kann man sich geprüfter Dolmetscher nennen. melakukannya lagi Und dan diese lagi dan IHK-Prüfungen lagi richten sich berulang in der kali Regel dan an Anda tidak bisa Quereinsteiger. melakukan itu. Was kein Mungkin Dolmetscherabschluss lebih ist im mungkin eigentlichen Sinne, untuk ist die diucapkan di Vereidigung oder pengadilan. Beeidigung. Pekerjaan Sondern das dan ist eine untuk kantor pada umumnya, Zusatzqualifikation, die man, wenn man karena saya bestimmte misalnya Voraussetzungen karena erfüllt und schon alasan einen Abschluss pribadi, eben hat, Anda die tidak man dann ingin erwerben pergi kann, ke um UE auch sama bei sekali. Gericht tätig zu sein. Pasti Und jetzt ada noch einmal satu zur hal Frage, yang welcher Weg tersedia. denn nun besser ist. Eine Pajak, pauschale ademi, Antwort darauf an. gibt es natürlich nicht. Untuk Die pertanyaan Antwort tentang kann sich bahasa aber aus mana den yang harus persönlichen Umständen ergeben. Das heißt harus einmal, jika wie ada alt dari bin ich? pemilu Bin ich dan vielleicht tidak gerade seperti 18 yang sudah und terjadi. möchte Bahasa studieren telah und habe auch die diberikan Zeit oleh dafür? fakta yang satu Oder ini. bin ich schon Misalnya, älter und tumbuh habe menjadi vielleicht schon bilingual eine juga tidak Berufsausbildung ada hinter mir tarif und möchte tetap. eher quer einsteigen? Berikan jawaban, Und ein zweites tapi memang Kriterium sind seperti die itu dan Anda Arbeitssprachen. bisa Also möchte pikirkan ich, saja kann ich itu auf ada die bahasa Sprachen, besar die von den Unis disebut hier in yang Deutschland artinya angeboten werden, bahwa ada zurückgreifen? pasar yang besar Oder untuk habe itu. ich vielleicht wirklich Pada dasarnya, zufällig zwei banyak Sprachen, pekerjaan, die hier als contoh exotisch bahasa bezeichnet Inggris, werden und eben gar nicht Spanyol, angeboten werden? mungkin Es juga gibt aber noch Cina, einen ganz hanya wichtigen sebagai Unterschied contoh. zwischen Hochschulstudium Dan ada und bahasa Ausbildung yang an lebih einer kecil. Fachakademie. Saya Es ist tahu ja dari so, dass pengalaman man saya in einem sendiri. Master für Misalnya, Konferenzdolmetschen yang fürs Italia sudah lebih Konferenzdolmetschen kecil dari ausgebildet wird. Das Spanyol dan heißt, pasarnya mudah untuk fürs itu. simultane Dolmetschen Lebih und fürs kecil tapi pasti ada Konsekutivdolmetschen. untuk yang Soweit lebih ich kecil weiß, ini wird juga an den lebih sedikit berbicara. Fachakademien kein Penerjemah dari Simultandolmetschen sekarang gelehrt misalnya oder zumindest untuk nicht vorrangig. Anda Und dapat wenn menemukan bahasa es das an Inggris di einigen bawah video tautan Fachakademien di mana gibt, was ich saya so genau nicht memiliki weiß, beberapa dann di in antaranya deutlich geringerem lembaga Umfang. pelatihan paling Stattdessen wird also terkenal
Gesprächsdolmetschen Spanyol, gelehrt, dan pasarnya mudah Vortragsdolmetschen wird untuk das häufig genannt, also lebih kecil, quasi tapi kommunikatives pasti ada Dolmetschen untuk und yang auch die lebih kecil ini Notizentechnik. juga
Lebih Das sedikit bedeutet, berbicara, wenn ich nun mit Englisch, Französisch, Spanisch Anda dapat zur menemukan Europäischen bahasa Union Inggris di möchte bawah und dort video als Dolmetscher tautan, di arbeiten, mana dann saya brauche ich mit memiliki Sicherheit einen beberapa Master in rekomendasi Konferenzdolmetschen. lembaga Möchte pelatihan ich paling mit terkenal, diesen Sprachen oder auch terdaftar, anderen dan Sprachen, juga meinetwegen beberapa irgendeiner tempat osteuropäischen Sprache, mereka vielleicht eher benar-benar bei Gericht berbicara arbeiten und dalam für die Ämter bahasa dan bisa allgemein, pergi ke weil sana. ich zum Beispiel auch aus persönlichen Gründen gar nicht zur EU möchte, dann bietet sich mit Sicherheit eine Fachakademie an. Zur Frage, welche Sprachen man wählen sollte, wenn man denn überhaupt vor der Wahl noch steht und nicht schon die Sprachen vorgegeben hat, dadurch, dass man zum Beispiel zweisprachig aufgewachsen ist. Auch da kann man keine pauschale Antwort geben. Es ist aber so, und da kann man sich ja mal Gedanken drüber machen, es gibt große Sprachen, die nennt man so. Das bedeutet, dass es da einen großen Markt für gibt. Das heißt grundsätzlich sehr viel Arbeit. Zum Beispiel Englisch, Spanisch, vielleicht auch Chinesisch, nur mal als Beispiel. Und dann gibt es kleinere Sprachen. Aus eigener Erfahrung weiß ich zum Beispiel, dass Italienisch schon kleiner ist als Spanisch. Also dafür ist der Markt einfach kleiner. Es gibt aber mit Sicherheit für diese kleineren Sprachen auch weniger Dolmetscher als jetzt zum Beispiel für Englisch. Unter dem Video findet ihr einen Link, in dem ich einige der bekanntesten Ausbildungseinrichtungen aufgeführt habe und dazu auch, welche Sprachen man dort eigentlich studieren kann.